Abschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ist jetzt Zehnter. Etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Elfter. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Ist jetzt an der Box. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Steht an der Box bereit. Ist ausgeschieden. Drüben in Streckenabschnitt 3. Ist jetzt Achter. Etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Hat die Führung übernommen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Ist jetzt Achter. Etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 3. McLaren. Steht an der Box bereit. Fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Reifenlärmer runter. steht an der Box bereit. Ist jetzt Achter, direkt vor dir. Du bist jetzt Neunter. Hat seinen Frontspoiler verloren. Steht an der Box bereit. Ist jetzt Sechster, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Einsatzbereit.